Der Reigen. Abschnitt Nummer 2. Der Soldat und das Stubenmädchen. Prater, Sonntagabend, ein Weg, der vom Wurstelprater aus in die dunklen Alleen führt. Hier hört man noch die wirre Musik aus dem Wurstelprater, auch die Klänge von Fünfkreuzertanz, die ordinäre Polka von Bläsern gespielt. Der Soldat, das Stubenmädchen. Stubenmädchen, jetzt sagen's mir aber, warum's durchaus schon haben fortgehen müssen. Soldat lacht dumm und verlegen. Stubenmädchen, es ist doch so schön gewesen, ich tanze so gern, fasst sie um die Taille. Sie lässt's geschehen, jetzt tanzen wir ja nimmer. Warum's halten's mich so fest? Soldat, wie heißen's, Kati? Stubenmädchen, ihnen ist immer eine Kati im Kopf. Soldat, ich weiß schon, Marie. Stubenmädchen, sieh, da ist aber dunkel, ich krieg so eine Angst. Soldat, wenn ich bei Ihnen bin, brauchen Sie nicht, ihn nicht zu fürchten. Gott sei Dank, mir sein mir. Stubenmädchen, aber woher kommen Sie denn da? Da ist ja kein Mensch mehr. Komm's, wir gehen zurück und so dunkel. Soldat zieht an seiner Vinierzigarette, dass das rote Ende leuchtet. Es wird schon lichter, haha. Oh, du Schatzal. Stubenmädchen, ach, was machen Sie denn? Wenn ich das gewusst hätte, Soldat, also der Teufel soll mich holen, wenn ich heute beim Swoboda Molert gewesen ist als Sie, Fräulein Marie. Stubenmädchen, was haben's denn alles so probiert, Soldat? Ah, wenn man so merkt beim Tanzen, da merkt man gar viel. Ha, Stubenmädchen, aber mit der Blonden mit dem schiefen Gesicht haben's noch mehr getanzt als mit mir. Soldat, das ist eine alte Bekannte von einem meinigen Freund. Soldat, von dem Korporal mit dem aufgedrehten Schnurrbart? Soldat, ah nein, das ist der Zivilist gewesen. Wissen Sie, der im Anfang am Tisch bei mir gesessen hat, der so heißrig rät? Stubenmädchen, ah, ich weiß schon, das ist ein kecker Mensch. Soldat, hat er Ihnen was getan? Dem möchte ich's zeigen. Was hat er Ihnen getan? Stubenmädchen, oh nichts, ich hab nur gesehen, wie er mit der anderen ist. Soldat, sagen's, Fräulein Marie. Stubenmädchen, Sie werden mich verbrennen mit Ihrer Zigarren. Soldat, pardon, Fräulein Marie, sagen wir uns du. Stubenmädchen, wir seien noch nicht so gute Bekannte. Soldat, es können gar nicht viele leiden und sagen doch du zueinander. Stubenmädchen, das nächste Mal, wenn wir, aber Herr Franz. Soldat, Sie haben sich meinen Namen gemerkt? Sie, aber Herr Franz. Soldat, sagen's Franz, Fräulein Marie. Stubenmädchen, so seien's nicht so keck, aber pst, wenn wer kommen tät, Soldat, und wenn schon einer kommen tät, man sieht ja nicht 2 Schritt weit. Stubenmädchen, aber um Gottes Willen, wohin kommen wir denn da? Soldat, sehen's, da sind 2 Grad wie mir. Stubenmädchen, wo denn? Ich sehe gar nichts. Soldat, da, vor uns. Stubenmädchen, warum sagen's denn 2 wie mir? Soldat, na, ich mein halt, die haben's sich auch gern. Stubenmädchen, aber geben's doch acht, was ist denn da? Jetzt wär ich da beinahe gefallen. Soldat, ah, das ist das Gatter von der Wiesen. Stubenmädchen, stoßen doch nicht so, ich falle ja um. Soldat, pst, nicht so laut. Stubenmädchen, sieh, ich schrei jetzt aber wirklich, was machen's denn? Aber, Soldat, das ist jetzt weit und breit keine Seele. Stubenmädchen, so gehen wir zurück, wo Leut sein. Soldat, wir brauchen keine Leut. Was, Marie, wir brauchen dazu. Hahaha. Stubenmädchen, aber Herr Franz, bitte Sie, um Gottes Willen, schauen's, wenn ich das gewusst, oh, komm. Soldat, selig, Herrgott, nochmal, ah. Stubenmädchen, ich kann dein Gesicht gar nicht sehen. Soldat, ah, was Gesicht. Soldat, ja, Sie, Fräulein Marie, da im Gras könnt's nicht liegen bleiben. Stubenmädchen, geh, Franz, hilf mir. Soldat, na komm, Zugi. Stubenmädchen, oh Gott, Franz. Soldat, na, was ist denn mit dem Franz? Stubenmädchen, du bist ein schlechter Mensch, Franz. Soldat, ja, geh weiter ein bisschen. Stubenmädchen, was lasst mir denn aus?
Soldaten, na, die Virginia wird ihn mir nur anzünden dürfen. Soldat, Stuhlmädchen, es ist so dunkel. Soldat, morgen früh ist es schon wieder Licht. Stuhlmädchen, sag wenigstens, hast mich gern. Soldat, na, das musst du doch gespürt haben, Fräulein Marie, ha? Stubenmädchen, woher gehen wir denn? Soldat, na zurück. Stubenmädchen, geh bitte dich, nicht so schnell. Soldat, na was ist denn? Ich geh nicht gern in der Finstern. Stubenmädchen, sag Franz, hast mich gern? Soldat, aber grad hab ich's gesagt, wie gern ich dich hab. Stubenmädchen, geh, willst mir nicht ein Puzzle geben? Soldat, gnädig, da, hörst, jetzt kann man schon wieder die Musik hören. Stubenmütchen, und du möchtest am Ende gar wieder tanzen? Soldat, na Freili, was denn? Stubenmütchen, ja, Franz, schau, ich muss zu Haus gehen. Sie werden eh schon schimpfen. Meine Frau ist so eine, die möchte am liebsten, man ging gar nicht fort. Soldat, na dann geh halt zu Haus. Stubenmütchen, ich hab halt gedacht, Herr Franz, Sie werden mich zu Haus führen. Soldat, zu Haus führen? Ach. Stubenmädchen, gehen's, wenn's so traurig allein gehen. Soldat, wo wohnst denn? Stubenmädchen, ist gar nicht so weit. In der Porzellangasse. Soldat, so? Ja, dann haben wir ja einen Weg. Aber jetzt ist's mir noch zu früh. Jetzt wird's noch Draht, heute habe ich Überzeit. Vor 12 brauche ich nicht in der Kaserne zu sein. Ich geh noch tanzen. Stubenmädchen, Freili, ich weiß schon, jetzt kommt die Blonde mit dem schiefen Gesicht dran. Soldat, ha, der ihr Gesicht ist gar nicht so schief. Stubenmädchen, oh Gott, seien die Männer schlecht. Was machen's sicher mit jeder so? Soldat, das wär zu viel. Stubenmädchen, Franz, bittschön, heut nimmer. Heut bleiben Sie bei mir, schauen's. Soldat, ja, ist schon gut. Aber tanzen werde ich doch noch dürfen. Stubenmädchen, ich tanz heut mit keinen mehr. Soldat, da ist er ja schon. Stubenmädchen, wer denn? Soldat, der Swoboda, wie schnell wir wieder da sein. Noch immer spielen's das Ta-ta-ra-ta-ta-ta-ta, singt mit. Also, wann's du auf mich warten willst, so führe ich dich zu Haus. Wenn nicht, servus. Stubenmädchen, ja, ich werd warten. Sie treten in den Tanzsaal ein. Soldat, wissen's, Fräulein Marie, ein Glas Bier lassen's Ihnen geben. Zur Blonden sich wenden, die eben mit einem Burschen vorbeikam, sehr hochdeutsch. Mein Fräulein, darf ich bitten?